Oh. Yo. Hallo? Hallo! Hallo! Bin ich? Ist auf Halbmast. Die Station ist auf Halbmast. Ui. Weißt du, so bei der ersten Be Da ist hier ein Streamer. Das ist. Schau da, Streamer Equipment. Wir soll bei der ersten Begegnung mit anderen Menschen umkehren, ja? Und sie läuft da so rein, hallo! Dem Alien-Streamer, Mann, ja. Jetzt muss ich dann bald aufhören. Shit. Cliffhanger, wir hören auf bei einem Cliffhanger. Was auch immer Odoms Funktion war, diesen Daten zufolge ging der Output drastisch zurück. Das hervorgehobene Gebäude da. Ich denke, dort gehen wir hin. Ja, dort gehen wir hin, Chat. Hey, du Fickmucke, wirklich. Verpiss dich. Ist da zu gewesen? Ist auch zu. Da, wieder Streamer-Zeug. Ungenügend. Okay. Hallo? Silence is death. Chat. Ist nicht gut. Alien! Dann schauen wir das Spiegelbild. Victoria. Sie versuchen gar nicht mehr, es zu verstecken. Im Wagen haben gerade drei Leute ganz frei von vor meiner Nase über den Markt gesprochen. Respektlosigkeit. Du trägst das Abzeichen. Halt sie auf. Du trägst. Pff, okay, dann. Willst du meinen Rat oder nicht? Das ist einfach nur egoistisch, wer damit handelt. Wer damit handelt, hat weder Rückgrat noch Respekt für andere Menschen. Wenn du das nicht meldest, schicken sie dich in den Krankenflügel. Stimmt? Junge, der ganze Boden hat gewackelt. Irgendwas ist in der Hauptanlage passiert. Muss los. Sollte ich aufschreiben? Sollte ich aufschreiben, ja. Ist wichtig, wichtig. Wie es aussieht, haben sie hier auch Lebensmittel angebaut. Hier steht, diese Pflanzen sind auf unerwartete Weise mutiert. Okay, ja, okay. Greife auf die Funktionen der Anlage zu. Attention! Eine klare Ansage an alle Lagerarbeiter. Der illegale Warenhandel wird mit Inhaftierung geahndet. Chat. Die haben geschmuggelt und Oh Zeug. Mann, das ist krass. Was ist das? Sind das Spuren von Stromstößen am Spind? Das gefällt mir gar nicht. Was sind das hier für Dingers? Kokainum. Kokainum. Nee, ich weiß nicht, was hier los ist. Ah, da muss er, da sind wir, da waren wir noch nicht. Drogen! Immer diese Drogen. Ich glaube, das ist für Hydrokulturen. Ja. Das könnte sein, ja. Okay, da geht's tatsächlich rein. Warte mal, warte, warte, warte. Hier haben sie also die Antidepressiva selbst hergestellt. Massenhaft verteilt. Das ist ein Zusammen mit dem Drogenlabor! Also da geht's auch noch unten durch, hä? Ich glaube, da kannst du nichts verpassen in dem Game, aber... Also wohl, so glaub ich schon. Alfalfa! Ja. Dense Cal Block. 50 Portionen. Was ist das? Drogen! Das haben sie hier also angebaut. Die haben Diese Kiste hätte für 50 Leute eine ganze Woche reichen sollen? Ach, Das ist viel zu wenig. Klar, warum sie das Zeug zum Tauschen gehortet haben. Okay, es sind keine Drogen. Es sind Rationen, Essensrationen. Komprimierte Scheiße. Da noch Mikrowellen. Kann ich da oben durch? Nein, geht nicht. Das war also wohl ihre zentrale Anlage für Wasser, Nahrung und medizinische Vorräte. Aber wie es aussieht, hatten sie in den letzten Jahren große Probleme. Sowas wie eine Hungersnot. Sie sind verhungert. Und wofür? MacArthurs Luftschloss? Nun, wir kennen die Ursache noch nicht. Oder ob er schuld war. Stimmt's? Kathy, sei vorsichtig, ja? Klar doch. Ich Ich schicke hat Bericht. Zombies oder so. Aber ich glaube eben, das ist kein Actionspiel. Weißt du, du musst nicht fighten oder irgendwie so. Darum, ich glaube nicht, dass sie irgendwie so Feinde hat in dem Sinn. Ich weiß es aber nicht. Ein Holo. Dechiffrieren. Der ist mir so voll zerfallen. Tolle Leistung. Ich will aber den Humus mit Fladen. Du hättest die Verkäuferin sehen sollen, Isaac. Sie war die absolut schönste Frau in ganz Chile. Super. Auf einer Tagung in Amsterdam, weißt du, das war vor dem Dings. Und wie hieß das gleich? Ach ja, es hieß Bitterballen. Oder was? Bitterball? Lustiger Name. Hat mir gut geschmeckt. Sicher. Du weißt, dass das, was wir hier tun, verrückt ist, ja? Wie meinst du das? Du weißt, was ich meine. Leute verhungern wegen den Mutationen. Und wir stellen Antidepressiva her, damit niemand daran denkt. Ich weiß. Wir können die Menschen nicht ernähren. Wissenschaft. Ich weiß. Sie kann richtig fremdartig sein manchmal. Fremdartig ist dieser Planet für uns. Immer. MacArthur weiß, dass du die Treffen für Homeward organisierst. Du musst vorsichtig sein. Jemand muss ja den Leuten zuhören, ihr Sprachrohr sein. Und was ist mit den Leuten, die gerne an diesem Ort sind? Wie du? Willst du nicht zur Erde zurück? Zu deinen Töchtern? Na klar will ich sie sehen. Nur wie kann ich? Wir sind auf der Erde ja nicht willkommen. Der Planet ist eh nicht zu retten. Das weißt du. Klar ist er zu retten. Mit den Archen ginge das. Ich meinte damit nicht den Planeten selbst. Ach, ist auch egal. Meinst du, Kathy geht's gut? Was? Aber natürlich. Claire hat sie doch. Ich weiß ja nicht mal, wie sie aussieht. Ich weiß auch nicht, was sie gerne macht. Sie war so klein, als ich ging. Doch, ist ja in Ordnung. Sie ist bestimmt. Ich wollte wirklich, dass sie bei Outward dabei ist. Wirklich, doch es ging nicht und ich bin weg. Weißt du? Ich ließ sie dort zurück und bin weg. Ich bin ein echter Rabenvater. Sag doch so etwas Doch ein nicht, Rabenvater, Isaac. eine furchtbare Person. Du bist Bin weg kein und ließ meine Rabenvater, Tochter Isaac. dort. Wer tut so etwas? Ist ja gut. Beruhig dich. Para. Die eigene Tochter. Ist gut, geht schon. Wo ist der Papst, Mann? Okay, gehen. Gehen wir weiter und suchen Muss ich sie. die eigentlich alle anklicken da, Mir oder geht's was? gut, Ayla. Gehen wir. Das hasse ich, ganz so Zeug, wenn es etwas Neues hat und es geht so nicht weg. Alright, Chat. Und das mal noch ein Cliffhanger, oder nicht? Also, es wird schon lang. Also, das Ding ist halt. Da muss ich wieder überjumpen. Wir wissen nicht, was. Also, wohl, wir wissen ja, was. Nein, wir wissen nicht genau, was passiert ist, aber. Sicher wegen Nahrung Probleme, ja. Probleme! Ui, das war. Ja. Easy. Aber nachher, was dann halt passiert ist und ob es noch irgendwo Leute rum hat. Das ist hier die Frage. Dehydrogenphosphat, ja. Das ist voll das Meth-Labor da. Ey. Heisenberg wäre stolz. Bro. Wo muss ich jetzt zuerst hin? Da geht's runter. Da. Ja, okay. Anna, steht das mit HW noch? Wir mussten es auf morgen verlegen, aber ja, 18:30 im Krankenflügel, Neugeborenenstation. Wird Rosa da sein? Ja, deshalb haben wir es verschoben. Sie war zu beschäftigt. Hey, nur um sicher zu sein, du weißt, dass du Psst benutzen musst, oder? Natürlich weiß ich das. Bis dann. Wo bleibst du? Wir fangen an. Paul, hallo! Das notiere ich. Das notiere ich, ja. Okay. Secret gefunden. Simpel. Wir haben ein Sekret gefunden. Falsch. Oh, hallo! Ich bin's. Oh, das sieht nicht gut aus, Chat. Chat, sieht nicht gut aus. Wir müssen da rein. Heizspulen. Absichtlich und gewaltsam zerstört worden zu sein. Let's go home. William, du tust mir weh. Und du tust uns allen hier weh. Das könnte unser Ende sein. Ich hätte vieles von dir gedacht, aber Ich war das nicht. Ob du die Bombe gelegt hast oder nicht, das hier ist dein Werk. Leute werden wegen Homeward sterben. Ist das dein Ernst? Die Menschen sterben auch bereits jetzt wegen Outward. Ist dir klar, was dieser Angriff für die Produktion bedeutet? Wir werden Treibhäuser schließen müssen. Die Nahrungsproduktion wird noch weiter sinken als jetzt schon. Ich bin entsetzt darüber. Es trifft uns alle. Aber es ist nicht ihre Schuld. Sie haben versucht, dich zu erreichen, aber du hast weggehört. Ich weiß, dass du Homeward kontrollierst. Mehr als du zugeben willst. Pfeif sie zurück. Und wir können hier vielleicht rauskommen. Wir zusammen. Terroristen. Nein? Du hast uns eingesperrt und von unseren Familien getrennt. Von zu Hause. Wenn es so etwas braucht, um alle hier wach zu rütteln, dann soll es so sein. Wer ist er? Und jetzt entschuldige mich, ich werde gebraucht. Und das ist ja nicht der Isaac, oder? Wer ist jetzt das gewesen? Diese Gruppe hat eine Bombe gelegt. Sie zerstörten die Heizung zum Schmelzen des Eises. Die Wasserversorgung sabotiert. Rosas Leute? Sie war nicht beteiligt. Aber ja, das Wasser brauchten sie zum Essen, Trinken, Baden, für alles. Unvorstellbar. Und wieso macht man dann so etwas kaputt? Verband steht greift oft zu verzweifelten Maßnahmen. Wohl wahr. Check's nicht irgendwie. Kathy. Ich wollte dir übrigens noch etwas sagen. Es tut mir leid. Wegen Claire. Mein Wieso schaut sie eigentlich so drein, Mann? Guck mal, die Augen. Ich werde sie so sehr vermissen. Ich auch. Ich habe es an dir ausgelassen. Hä? Die schaut doch komisch drein. Du hättest Trost gebraucht. Und ich war nicht da. Es tut mir leid. Ja, so. Danke, Sarah. Und endlich. Okay? Für Claire. Ja. Und endlich sind die Terroristen weg. Und es herrscht wieder Ordnung und Ruhe und Frieden. Frieden, Friede. Frieden, Friede, Freude. Eiernutten. Oh. Ja, wieder Strom und nass und ja. Kann man da oben nie fliegen? Schneiden. Strom? Strom? Hier ist auch noch so ein Ding. Knapp über Wasser. Hä? Ist er halt gleich, hä? Jetzt hat er den Helm an. Weiß ich jetzt nicht. Jetzt machen wir mal diesen hier kurz. Mal gucken, mal testen. Ah, ja. Es ist weg, das Ding. Das Mistding. Also den kann ich wirklich nie hin tun, ausser wenn ich da so den Verteiler nutze, oder? Mit dem da. Den Verteiler hier treffen. Hier durch. Dahin. Ich weiß nicht. So viel steht fest, das ist ein Dreier. Und den muss ich auch den anzünden. Anzünden! Und den kann ich nicht direkt. Das ist ja hure nicht kompliziert. Shit, dude. Bro, jetzt habe ich viel zu wenig studiert. Das ist hure einfach. Okay, Ayla. Los geht's. Oh, das sieht nicht gesund aus hier. Grusig. Da ist noch was, guck. Oh my days, Sander! Frohes Erdneujahr! Ich wollte dir noch eine Nachricht schicken, aber ich habe die richtigen Worte nicht gefunden. Ich weiß, dass ich dir in den Wohnquartieren aus dem Weg gehe. Und das tut mir leid, aber ich musste das alles durcharbeiten. Ich will dich nicht verlieren. Vor allem hier und jetzt, wo wir uns am dringendsten brauchen, wollte ich wirklich alles geben. Aber ich glaube, ich habe dich schon verloren. An eine Macht, die ich nicht aufhalten kann, und es tut weh, dich so zu sehen. Ich sehe ein Feuer in deinen Augen und es brennt sich in dein Herz. Ich weiß nicht, was ich tun soll. Bro, hast du ein Gedicht geschrieben? Ich sehe die Hülle meines Bruders, aber nicht seinen Geist, wenn ich dich ansehe. Ich wünschte, wir wären bei einer so wichtigen Sache, die so wenig mit unseren persönlichen Beziehungen zu tun hatten, nicht so gespalten. Wir können nicht darüber sprechen, was zwischen uns steht, während es uns weiter und weiter auseinandertreibt. Ich wünschte, es wäre anders. Ich wünschte, wir lebten zu einer anderen Zeit an einem anderen Ort, wo wir dem nicht gegenüberstehen müssten, wo es keinen Hass zwischen uns gäbe. Was auch passiert, ich hoffe, dass wir es überstehen. Aber ich fürchte, wir werden es nicht schaffen. Ich liebe dich, ja? Ich sollte mir das notieren. Ich sollte mir das notieren. Auf jeden Fall sollte ich mir das notieren, ja. Das ist ein gutes Zeichen. Wollen wir da warten, oder was? Okay, wir warten, wir warten, wir warten, wir warten, wir warten, wir warten. Wir gehen, wir gehen, wir gehen. Schnell! Oh, das war knapp, du. Schneiden. Zack, boom, du bist am Arsch. Hallo? Ist hier jemand? Mach mal weg, Mann. Parkour! Kathy, bist du näher an der Signatur? Oh mein Gott. Oh my days. Bist du da? Das sieht nicht gut aus dort. Cat? Cat! Hörst du mich noch? Sehen die das? Das ist so überwuchert. Kathy? Und grusig.